Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Sechster Tag, die Bitte. Amen, Amen, ich sage euch, was ihr vom Vater erbitten werdet, das wird er euch in meinem Namen geben. Bittet und ihr werdet empfangen, damit eure Freude vollkommen ist. Johannes 16,2. Wir beten heute mit dem heiligen Pfarrer von Ars, der uns lehrt, wenn Gott uns seine kleinen Geschöpfe kommen sieht, neigt er sich uns so, wie ein Vater es tut, um sein Kind anzuhören, was mit ihm sprechen will. Vielgeliebter Vater, du sagst in deiner Botschaft an Mutter Eugenia Ravasio, dass du beim Empfang der Heiligen Kommunion selbst besonders in uns dringst und dass es dann leichter für uns ist, dir unsere Bitten vorzutragen. In diesem Augenblick der Vereinigung mit dir taucht die Seele in deine väterliche Liebe ein. Denn können wir alles erbitten von dir, vor allem aber eine immer größere Schönheit und Heiligkeit der Seele. Dadurch wird auch das Licht und die Glückseligkeit in uns vermehrt. Himmlischer Vater, lass mich erkennen, worum ich dich in rechter Weise bitten soll. Gib mir jene Gnaden, derer ich am meisten bedarf. Bitte, gib sie mir, ich bitte dich, im Namen Jesu und auf die Fürsprache der heiligen Gottesmutter Maria. Amen. Rosenkranzgesetz, Jesus, dessen himmlischer Vater für alle seine Kinder sorgt. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater für alle seine Kinder sorgt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater für alle seine Kinder sorgt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen.
Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater für alle seine Kinder sorgt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater für alle seine Kinder sorgt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater für alle seine Kinder sorgt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater für alle seine Kinder sorgt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater für alle seine Kinder sorgt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater für alle seine Kinder sorgt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater für alle seine Kinder sorgt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater für alle seine Kinder sorgt. Heilige Maria, Mutter Gottes,
Bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Litanei zu Ehren des himmlischen Vaters. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater von uns allen, erbarme dich unser. Gott, Vater Beschirmer, erbarme dich unser. Gott, Vater unser Herrscher und Regierer, erbarme dich unser. Gott, Vater unserer Hoffnung, erbarme dich unser. Gott, Vater unser Erleuchter, erbarme dich unser. Gott, Vater unser Vorsteher, erbarme dich unser. Gott, Vater unser Vater, erbarme dich unser. Gott, Vater unsere Zuflucht, erbarme dich unser. Gott, Vater, unsere einzige Liebe, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser höchstes Vergnügen, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erschaffer, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erhalter und Ernährer, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger, starker Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger, unsterblicher Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser allmächtiger Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser allweiser Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser unendlich guter Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser voraussehender Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser aller liebenswürdigster Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du alles, was auf Erden ist, dem Menschen zum Gebrauche erschaffen hast, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du die Vögel der Luft und alle Tiere wunderbar erhältst und ernährst, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du die Lilien und Blumen des Feldes herrlich kleidest, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du den Früchten der Erde Wachstum und Gedeihen gibst, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du alle Haare des menschlichen Hauptes gezählt, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du alles dem Menschen zum Besten ordnest und richtest, erbarme dich unser. Gott, Vater,
der du auch die zeitlichen Trübsale und Leiden zum Nutzen schickest, erbarme dich unser. Gott Vater, der du durch das Kreuz zu wahrer Buße und Besserung des Lebens bekehrest, erbarme dich unser. Gott Vater, der du durch Verfolgung uns von der Welt und allem Irdischen abziehst und zur Erkenntnis deiner Hoheit führst, erbarme dich unser. Gott Vater, der du alle, die sich gänzlich deiner Vorsehung überlassen, mitten in Nöten mit wunderbarer Hilfe segnest, erbarme dich unser. Gott Vater, der du alle, die auf dich hoffen, nicht zu Schanden werden lässt, erbarme dich unser. Gott Vater, sei uns gnädig, erhöre uns. Gott Vater, von allem Übel, erlöse uns. Gott Vater, von aller Sünde, erlöse uns. Gott Vater, von deinem Zorne, erlöse uns. Gott Vater, von allem Misstrauen, vor deiner göttlichen Vorsehung, erlöse uns. Gott Vater, von aller Ungeduld, erlöse uns. Gott Vater, von aller Kleinmütigkeit, in Kreuz und Leiden, erlöse uns. Gott Vater, von allem Murren und Klagen, wider die göttliche Vorsehung, erlöse uns. Gott Vater, voll allen Anfechtungen des Bösen, besonders in der Stunde des Todes, erlöse uns. Gott Vater, von überflüssigen Sorgen im Zeitlichen, erlöse uns. Gott Vater, dass du uns ein kindliches, wahres Vertrauen zu deiner göttlichen Vorsehung gewährest, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir in allem Glück und Unglück deine göttliche Vorsehung demütig anbeten, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir unseren Willen jederzeit deinem heiligsten Willen unterordnen, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir dir im Leiden unsere Liebe eifriger zeigen, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass du in allen Widerwärtigkeiten uns eine starkmütige Geduld verleihen wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater im Himmel, dass du uns erhören wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Weihegebet an Gott Vater. Gott unser Vater, in tiefer Demut und großer Dankbarkeit treten wir vor dein Angesicht, um unser ganzes Leben würgen und lieben, deiner väterlichen Obhut in besonderer Weise anzuvertrauen und zu weihen. Wir begehren dich in immer und noch größerem Maße erkennen und lieben zu dürfen. Unsere Sehnsucht ist es, deine unendliche väterliche Liebe und Güte immer noch mehr in uns aufzunehmen und sie anderen weiterzugeben.
gewähre uns, wir bitten dich, die große Gnade, das göttliche Herz deines geliebten Sohnes, Jesus Christus, immer noch mehr lieben zu lernen, um so in der Kraft deines Heiligen Geistes zur immerwährenden Verherrlichung deiner ewigen Vatergüte zu gelangen, du unendlich guter Vater. Heilige Maria, du Tochter des Vaters und unsere himmlische Mutter, bitte für uns. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb, uns allen deinen Segen gib. Amen.